John Maynard von Theodor Fontane John Maynard. Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aus hielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kron. Er starb für uns. Unsere Liebe sein Lohn. John Maynard. Die Schwalbe fliegt über den Erisee. Gischt schäumt um den Bug wie Flocken von Schnee. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh. Und die Passagiere mit Kindern und Frauen in Dämmerlicht schon das Ufer schauen. Und plaudernd an John Maynard heran tritt alles. Wie weit noch Steuermann? Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch 30 Minuten, halbe Stunde. Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei. Da klingt's aus dem Schiffsraum her wie Schrei. Feuer war es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm, dann Flammen, Lichterloh. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere, bunt gemengt, am Bugspriet stehen sie zusammengedrängt. Am Bugspriet vorn ist noch Luft und Licht. Am Steuer aber lagert sich's dicht. Und ein Jammern wird laut. Wo sind wir? Wo? Und noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht. Der Kapitän nach dem Steuer späht. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann, aber durchs Sprachrohr fragt er an. Noch da, John Maynard. Ja, Herr, ich bin. Auf den Strand, in die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das von Maynard. Und antwort Schalz mit der sterbender Stimme. Ja, Herr, ich halte's. Und in die Brandung, was Klippe, was Stein, jagte die Schwalbe mitten hinein. Soll Rettung kommen, so kommt sie nur so. Rettung, der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten, das Feuer verschwillt. Gerettet alle. Nur einer fehlt. Alle Glocken gehen, ihre Töne schwellen Himmel an aus Kirchen und Kapellen. Ein Klingen und Leuten, sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. Zehntausend Folgen oder mehr. Und kein Auge im Zug, das Tränen leer. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand gilt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kron. Er starb für uns. Unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard